Ja, heute im Februar 2024 wollte ich eigentlich beweisen, wie scharf ich bin. Mir wurde gesagt, diese Flips oder ich weiß gar nicht, was es ist, sind richtig scharf und ich sollte die mal probieren. Man kennt ja Kartoffelchips mit Paprika, mit Pepperoni und diese Tüten sollen besonders scharf sein. So. Naja, ist noch eine Pepperoni drauf, aber was ist schon scharf, ne? Am besten man nimmt gleich zwei. Mal probieren. Was ist das? Oh. Oh. Boah. Ich kriege ja keine Luft mehr. Feuerwehr, Feuerwehr, Feuerwehr. Wenn man diese Takis isst, sind die so scharf, dass man die Feuerwehr holen muss, um zu löschen. Wenn man diese Takis isst, sind die so scharf, dass man die Feuerwehr holen muss, um zu löschen.